Willkommen zu Part 2 von dieser Mission, wo wir recht am Verkacken sind. Ja, super. Weiter geht's. Wo geht mein Baumeister her? Der spinnt. Ah ja, kann ich gerade Türmli bauen, wo uns ein bisschen für Verteidigung hilft. Das ist dringend nötig. Ich befehlige die Leibeigenen. Diese Barbaren wissen ihre Okay, wo ist der? Da. Die Schlacht wartet. Menschen aus So, schafft sich der alleine gegen die an? Wir werden es sehen. Ich schicke ihn allein los. Wir sind unterwegs. Dringend Hexenmeister. Bauen für die Eisenkrone. Baut für den Hexenkönig. Und Bogenschützen können wir machen. Immerhin eine gute Nachricht. Eisenkrone wird siegen. Krieg für alle Zeit. Dunkelstahlschmiede wurde der Hexenkönig. Ja, ich glaube, der schafft es schon. Der ist ein Held, ich meine. Morgen wieder, er kann's. Nicht so wieder, wenn jetzt der Ding hat. Wie heisst der? Der Höveldar, der gar nicht kann. Aber er schafft es mit seinem getreuen Partner, einem Geist. Der Hexenkönig wird herrschen. Die Truppen werden angegriffen. Jetzt noch ein einzelner. Wir sind die Boten des Todes. Wir dienen dem Schatten. Wir brechen auf. So, schicken wir die mal daher. Ich bringe Angmar Steine und Eisen. Noch Turm bauen wir da. Dort können wir nichts bauen. Ich bin der Erste unter des Königs Mannen. Wir warten auf die Schlacht. Und ein paar Trüppeli daher. Wir haben den Grabhügel. Beginnt mit dem Ritual. Und wieder zu wenig Bevölkerungseinheit. Die Schlacht hat begonnen. Wir dienen der Eisenkrone. Ja, oder kommt und sie erobern, kann man sie wieder mit Truppen. Ist doch nicht fair. Da habe ich sie einmal abgegeben. Uäh, sie siegen. Und jubeln. Ja, ist klar, so eine Reichweite. Sterben. Das Licht vergeht. Sterben. Ich bin der Erste unter des Königs Mannen. Ich bringe den So, dann haben wir den dritten Baum. Ich meine den dritten Ding. Dritter Grabhügel. Aber wir brauchen weitere. Zum Glück haben wir dazu ein paar Trollen. Und die werden uns nützlich sein. Lass die Trolle nicht sehen, dass ihr herumsteht. Unser neues Gebäude ist bereit. Endlich. Wir müssen sie erneut zurückwerfen. Der Feind hat unser Lager erreicht. Der Feind greift unsere Truppen an. So. So geht's. Ich warte auf die Befehle des Hexenkönigs. Ich bin schon Wieder ziemlich unter Druck gesetzt von ihm. für die Angmar muss erstarken. Bewegung! Ja, aber sie haben ihre Heilungsstätte. Auf einem Grabhügel begann das Ritual. Müssen sie halt so Zu ihr machen. Verteidigen. Ja. Aber wir haben drei von sieben. Und wir wählen unseren Zauber aus. Und zwar am besten. Oh, war das ist Schatten des Wolfes. Ups. Akzeptieren. Jetzt haben wir einen episch starken Zauber. Und auch die anderen haben wir ja noch nicht verbraucht. Also. Sieht die Welt schon wieder besser aus. Seid auf euch, ihr faulen In dem zweiten Part. Das Gebäude ist fertig. Ah ja, für alle Schweizer im Fußball fährt die neue Saison an, und zwar am Freitag. Steht nicht herum. Bewegung! Das ist natürlich cool. Bundesliga zum Beispiel fährt erst etwa 30 Tage später an, also einen Monat etwa. Da haben wir doch schon Vorteile. Arbeitet für die Eisenkrone. Aber ja, kommen wir zurück zum Ding. Boah, was soll ich machen? Ich würde sagen, greifen wir da mit, ja. Immerhin ist das recht zentral. Und ich kann es so, wie sagt man, besser überwachen. Aber dazu möchte ich noch ein Trüppli Bogenschützen haben. Dann greife ich ja. Meine Diener sind schwach, doch ich bin stark. Wir haben jetzt erst 300 verdorbene Seelen. Das ist recht wenig, habe ich das Gefühl. Fürchtet die Eisenkrone. Ah, scheißegal, greif schon mal. Wir dienen der Eisenkrone. Vorwärts! Wir sind unterwegs. Nein, möchte das da unten angreifen. Dann um ihre letzte Zeit nehme ich C für die Schule. Wir sind unterwegs. Unsere Pfeile flüstern. Zum Sieg! Wir brauchen mehr Männer! So, wie ihr seht, Bogenschützen, und das ist nicht so schwierig. Vor allem noch mit Unterstützung, damit sauber. An die Arbeit, oder ich werfe euch den Wölfen vor. Aber ich meine, das braucht man, das ist halt eben Taktik. Euch, ihr faulen Magier. Wir dienen dem Da kommen auch die Hexenmeister noch da rauf. Wir brechen Lasst auf. die Trolle nicht sehen, was hier Und das herumsteht. Türmchen wird gebaut. Alles zur Verteidigung. Nichts bauen. Und gerade die nächsten Bogenschützen. Menschen aus Angmar. Zögert nicht. Unser neues Gebäude ist fertig. Die Schlacht hat begonnen! Auf in die Schlacht! Ich bin der Erste unter des Königs Mann. Wir haben den Grabhügel. Beginnt mit dem Ritual. Meine Klinge schneidet tief. Kämpft ohne Gnade. Die Eisenkrone wird So, haben wir sie besiegt in der Mitte? Ja, haben wir. Macht euch bereit zu bauen. Das ist kein guter Bauplatz. Jetzt haben wir vier, also mehr als die Hälfte. Das ist schon mal gut. Obwohl wir nicht mehr so Der Feind ist zu stark. Wir brauchen mehr Männer. brauchen mehr Männer. Jetzt kommt wieder Verstärkung. Aber ich tue jetzt noch ein bisschen Zauber einsetzen. So, sie greifen uns wieder an. Und das mal da unten. Meine Diener sind schwach. Doch ich bin stark. Schnell in Sicherheit. Vernichten. Sie greifen unseren Grabhügel an. Meine Klinge ist Ewigkeit. Ruhe, ihr Magen! Vorwärts, ihr Faulpelze! Ich diene der Eisenkrone. Die Eisenkrone So, ich werde von überall angegriffen. Vergießen hat begonnen. Das ist mir ein bisschen unordentlich. Aber wie es aussieht, haben meine Grab- und Held eine saubere Arbeit geleistet. Sie halten die Angriffswelle auf. Also ja. Ja. Ich tauche das Licht in Dunkelheit. Ich muss fliehen. Nein, er schafft es nicht. Wobei... Wir kämpfen als eine Der Feind Klinge. greift unsere Truppen an! Ich bringe den Untergang. Ihr macht, was euch gesagt wird! Ja, er verreckt. Ausser wir schaffen es noch zurück. Wir ziehen in die Schlacht. Die Schatten werden länger. Ich warte auf die Befehle des Hexenkönigs. An die Der Feind Arbeit. ist zurückgekehrt! Verstohlenheit ist unsere Stadt. Aber jetzt haben wir Bogenschützen. Unsere Gebäude werden angegriffen! Fürchtet die Eis. Die Schlacht hat begonnen! Er lebt er lebt und lebt und lebt. Und mit der Rettung von Morgomir beenden wir den zweiten Part. Ich würde sagen, bis zum dritten Part. Bis dann. Tschüss.